Sag ja nicht gleich am ersten Tag, na Bumme, bin verliebt wie ein Trottel. I love you. Mittwoch bei Das Geschäft mit der Liebe. Wenn die Worte fehlen, Ein Playboy. ist Schluss mit lustig. Komm her da. Was ist jetzt hier? Wer trinkt mit der Dame jetzt ein Prosecco? Du nicht. Du nicht. So schaut's aus. Die 9 Folgen. Das Geschäft mit der Liebe. Mittwoch, 20:15 Uhr. Es wird Zeit, dass ihr ein bisschen Kultur lernt. Auf ATV.